قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Sie sprachen: Unser Herr, wir haben wider uns selbst gesündigt, und wenn du uns nicht verzeihst und dich unser erbarmst, dann werden wir gewiss unter den Verlorenen sein. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Dann empfing Adam von seinem Herrn gewisse Worte des Gebets. So kehrte er sich gnädig zu ihm. Wahrlich, er ist der oft gnädig sich Wendende, der Barmherzige.